Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Dyson DC19. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Dyson DC19 komische Geräusche macht, könnte das auf ein Problem mit dem Motor oder dem Filtersystem hinweisen. Diese Geräusche entstehen oft durch Blockaden oder Verschleiß, und wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, kann es zu ernsthaften Schäden führen, die eine teurere Reparatur erforderlich machen. Um die Reparatur durchzuführen, benötigst du einen Kreuzschlitzschraubenzieher, einen flachen Schraubenzieher, einen neuen Stecker und eventuell einen Multimeter, um elektrische Verbindungen zu prüfen. Zuerst solltest du sicherstellen, dass das Gerät vom Stromnetz getrennt ist, bevor du mit der Öffnung beginnst. Dazu entfernst du die Schrauben an der Unterseite des Gehäuses mit dem Kreuzschlitzschraubenzieher. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort zu lagern, damit sie nicht verloren gehen. Sobald das Gehäuse geöffnet ist, suche den Bereich, in dem die Geräusche herkommen. Oft ist dies der Motorbereich oder die Kabelverbindung. Überprüfe die Kabel auf Beschädigungen und die Verbindungen auf festen Sitz. Wenn du den Stecker gefunden hast, der ersetzt werden muss, löse die Kabelverbindungen vorsichtig mit dem flachen Schraubenzieher. Achte darauf, die umgebenden Komponenten nicht zu beschädigen. Entferne den alten Stecker und setze den neuen ein. Achte darauf, die Kabel richtig anzuschließen, um Kurzschlüsse zu vermeiden. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du alles wieder zusammengebaut hast, überprüfe, ob das Gehäuse richtig geschlossen ist und ob alle Schrauben fest sitzen. Stecke das Gerät wieder ein und teste, ob die Geräusche verschwunden sind. Um zukünftige Probleme zu vermeiden, achte darauf, deinen Dyson regelmäßig zu reinigen und die Filter zu wechseln, wenn sie verschmutzt sind. Verwende das Gerät nicht auf nassen Oberflächen oder wo es möglicherweise zu Schäden kommen kann. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.